Zirkus Nock Aus der Schweiz ihre Gastgeberin Franziska Nock mit der Freiheitsressur und der Hohenschule. Ebenfalls aus der Schweiz Paolo Finardi mit seinen Pferden, Haustieren und Exoten. Aus Rumänien artistisches Kannen mit Romantik gepaart. Hoch in der Luft das Duo Romance. Aus Brasilien Artistik und Comedy perfekt kombiniert. Die Moustache Brothers. Aus Russland und Bulgarien lassen sie den Zuschauern mit ihrem Kraftakt die Schwerkraft vergessen. Das Duo Sergio. Aus Rumänien der liebenswerte Tollpatsch mit seiner einzigartigen Trampolin-Nummer. Kostin Bello. Aus Kolumbien und zum ersten Mal in der Schweiz lassen sie hoch über den Köpfen der Zuschauer jedem den Atem stoppen. Die Hochseiltruppe The Robles. Das alles perfekt im Rahmen von der spanischen Tänzergruppe Flavarell. Rhythmus und Passion. Wir freuen uns auf Ihren Besuch und sagen auf bald in Ihrem Zirkus Nord. Applaus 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 Applaus